Von den sieben Zechbrüdern by Ludwig Uhland. This is recorded to celebrate the 7th anniversary of LibriVox. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Ich kenne sieben lustige Brüder, sie sind die durstigsten im Ort. Die schwuren höchlich, niemals wieder zu nennen ein gewisses Wort. In keinerlei Weise, nicht laut und nicht leise. Es ist das gute Wörtlein Wasser, darin doch sonst kein Arges steckt. Wie kommt's nun, dass die wilden Prasser dies schlichte Wort so mächtig schreckt? Merkt auf, ich berichte die Wundergeschichte. Einst hörten jene durstgen sieben von einem fremden Zechkumpan, es sei am Waldgebirge drüben ein neues Wirtshaus aufgetan. Da fließen so reine, so würzige Weine. Um einer guten Predigt willen hätt keiner sich vom Platz bewegt, doch gilt es, Gläser gut zu füllen, dann sind die Burschen gleich erregt. Auf! Lasset uns wandern, ruft einer dem andern. Sie wandern rüstig mit dem Frühen, bald steigt die Sonne drückend heiß. Die Zunge lechzt, die Lippen glühen, und von der Stirne rinnt der Schweiß. Da rieselt so helle vom Felsen die Quelle. Wie trinken sie in vollen Zügen, doch als sie kaum den Durst gestillt, bezeugen sie ihr Missvergnügen, daß hier nicht Wein, nur Wasser quillt. O fades Getränke, o ärmliche Schwänke! In seine viel verwobenen Gänge nimmt jetzt der Wald die Pilger auf, da stehen sie plötzlich im Gedränge, verworrenes Dickicht hemmt den Lauf. Sie irren, sie suchen, sie zanken und fluchen. Derweil hat sich in finstre Wetter die schwüle Sonne tief verhüllt, schon rauscht der Regen durch die Blätter, es zuckt der Blitz, der Donner brüllt, dann kömmt es geflossen und endlich ergossen. Bald wird der Forst zu tausend Inseln, zahllose Ströme brechen vor, hier hilft kein Toben, hilft kein Winseln, es muß hindurch der edle Chor. O gründliche Taufe, o köstliche Traufe! Vor Alters wurden Menschenkinder verwandelt oft in Quell und Fluss. Auch unsere sieben armen Sünder bedroht ein gleicher Götterschluss. Sie triefen, sie schwellen, als würden sie quellen. So mehr geschwommen als gegangen, gelangen sie zum Wald hinaus. Doch keine Schenke sehen sie prangen, sie sind auf geradem Weg nach Haus. Schon rieselt so helle vom Felsen die Quelle. Da ist's, als ob sie rauschen spräche. Willkommen, saubere Brüderschar. Ihr habt geschmähet, töricht freche, mein Wasser, das euch labend war. Nun seid ihr getränket, dass ihr daran denket. So kam es, dass die sieben Brüder das Wasser fürchteten hinfort, und dass sie schwuren, niemals wieder zu nennen das verwünschte Wort. In keinerlei Weise, nicht laut und nicht leise. End of Von den sieben Zechbrüdern bei Ludwig Uhland. Read by Julia Niedermeyer.